Hi, ich bin Robert und wir sind gerade in Freiberg auf dem Gelände, auf dem ich auch meine Survival-Kurse veranstalte. Peter ist aktuell mit mir, der steht gerade hinter der Kamera. Wir haben unser Lager schon aufgebaut, da oben seht ihr vielleicht meine Hängematte, Peter sein ist da drüben. Wir sind diesmal komplett privat hier, genießen einfach dieses herrliche Stückchen Natur. Ich meine, wo hat man sowas, so Terrassen im Hang, unten am Ufer, das ist schon geil. Wir wollen einfach ein Wochenende abschalten, kriegen später noch Besuch, werden noch einen Kessel aufbauen, schön brutzeln dieses Wochenende und abschalten. Genau, seid wieder mit dabei. Auf geht's. Ihr kennt vielleicht alle meinen Kumpel Peter. Der würde jetzt sagen, das kann so schön sein. So, Action. Mahlzeit! Guten Morgen! Ich sollte den ganzen Tag schütten und gab schon echt heftige Niederschläge heute früh. Und wir haben uns jetzt überlegt, dass wir mal schnell noch eine kleine Sitzgelegenheit und Unterstand bauen, wenn es dann den Rest des Tages durchregnet. Ein Gebuckel. Hier kommt jetzt gleich ein Tarp drüber. Da lege ich hinten einen Stamm rein, dann kommt das hier runter und theoretisch dürfen wir dann trocken sitzen. Oh, tut das gut. Ist aber schon ganz schön frisch das Wasser, ne? Ich schätze mal so 15 Grad. Gegen die Strömung ist nicht so schön.
runterziehen. So, jetzt sind wir zu dritt. Das bedeutet, ich darf jetzt noch einen Tarp und eine Hängematte aufbauen. Mal gucken, wo wir die Susi hinhängen. Und dann, ja, genau, genießen wir die geile Aussicht, die ist wirklich so mega. Wir können dich jetzt mal filmen, bevor ja der ganze Nebel weg ist. Guten Morgen, es hat endlich aufgehört zu regnen. Wir waren gestern klatschnass, weil wir dauernd durch den Regen gelaufen sind. Unser Shelter hat uns gute Dienste geleistet, aber wir haben halt nicht die ganze Zeit unten im Shelter verbracht und dementsprechend waren wir nass. Und heute früh hat es endlich aufgehört zu regnen und wir können endlich mal ein bisschen trocknen. Ich habe mir auch was anderes angezogen, die ganzen Klamotten. Genau, wir genießen den Morgen jetzt hier noch und die Trockenheit. So, da hat man aber auch wieder ein schönes Wochenende, oder? War echt vom Wetter wieder alles mit dabei. Wir haben jetzt abgebaut. Was jetzt noch steht, kann ich stehen lassen. Ich habe die Tage wieder Kurse hier. Könnte sein, da schlafe ich gleich drunter. Ich bedanke mich, dass ihr wieder reingeschaut habt und sage bis bald im Wald.